Jetzt zeige ich euch die 252, unseren Seestern. Fahrradständer, Haustür und es geht hinein. Das ist das Wohnzimmer mit Kamin, Esstisch, natürlich auch mit Dachluke. Das ist Schlafzimmer 2, ein 140er Bett mit Schrank, etwas Deko. Das ist Schlafzimmer Nummer 1 mit einem 160er Bett. Großen Schrank und auch die Küche zeige ich euch. Wir gehen dann mal weiter ins Bad mit barrierefreier Dusche. Mein Mann ist draußen am Bad sehen, das ist das Video, das ist und Schlafzimmer Nummer 3 mit einem Bett und Fernseher hätten wir auch noch.